Wir sind anders als die anderen Wir sind besser als der Rest Wir sind größer, schöner, runder Wenn man uns nur lässt Wenn wir kommen, kommen wir gerne Und wir singen unser Lied Hier in Witten, am Sonnenschein Ja, wir sind aus dem Urgebiet Schalalala, oh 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 Schalalala Wir sind mal wieder in Witten Am Sonnenschein zur Vaterdachsparty Matthias Lutz, grüßt ihr dich? Ich grüß dich auch, hallo liebe Zuschauer da Letztes Jahr hatten wir das Vergnügen Dieses Jahr bei viel besserem Wetter Und was sagst du? Ich sage, du hast letztes Jahr zu mir gesagt Wenn das Wetter nicht besser wird, kommst du nicht wieder Das konnte ich nicht ertragen Also bist du wieder hier, das Wetter ist Bombe Das ist nicht ganz richtig Ich habe gesagt, wenn das nächstes Jahr genau so ein Wetter ist Dann hätte ich gerne Glühwein Ich habe heute kein Glühwein, also Nein, nein, Glühwein brauchst du nicht Du brauchst eigentlich nur Rotwein in die Sonne stellen Und du hast Glühwein Also dieses Jahr haben wir wirklich mit dem Wetter absolut Glück gehabt Ja, besser geht es eigentlich gar nicht Oder im Hintergrund läuft du bist gerade Die DZ der Fitparade mit Dieter, dem Thomas, dem Heck Matthias Er ist ja nüchtern Noch 27 Künstler line Ehrlich, 27 sind es? Ich weiß gar nicht Ich habe keine Ahnung Kann sein, wenn es 27 sind, dann herzlich willkommen 27 waren es auf dem Plakat Zwei kommen nicht Dafür haben wir andere gesehen Ja, irgendwie ist es, keine Ahnung Also um die 27 bis 30, keine Ahnung Tolles Line-Up, finde ich Tolle Künstler, die da sind Tolles Wetter Tolle Leute Alles toll Absolut Nachbarn spielen auch wieder mit Hab ich gerade gesehen? Werden von hier aus Im Backstage-Bereich an den Balkonen langs Also längs Wie im Kölner Karneval praktisch Also die sitzen hier Und der Zug zieht vorbei Nur dass er hier steht Der Zug Und wir verteilen mal ab und zu ein Bier An den Balkonen Und die Leute freuen sich Die sitzen da Die gießen ihre Blumen Die primeln und so Und wir gießen die Leute Ist toll Und spielen auch alle mit Also es ist wirklich einwandfrei Wie jedes Jahr eigentlich Es ist einfach so Man muss das wirklich sagen Die Nachbarn sind klasse Die sind toll Leider, dass die das nicht sehen können Weil die meisten haben gar kein Internet Weil das wollen ja viele alte Leute hier Und die finden das einfach toll Gestern kam eine 95-jährige alte Dame Zu mir und sagte Ich finde das so klasse Dass ich heute nochmal dabei bin Letztes Jahr habe ich gedacht Das nächste Fest überlebe ich nicht Und jetzt bin ich wieder da Das fand ich so geil Weißt du 95 Und die Frau steht da vorne und feiert Und das ist geil Das ist genial Wünschen wir uns auch mit 95 Wenn ich so alt werde Würde ich hier auch nochmal einziehen Matthias, das war jetzt 8. Jahr? Das ist das 8. Jahr, richtig Letztes Jahr 7 Meine Glückszahl Scheinbar ist 8 doch besser für mich Ich überlege mir das nochmal Beim Roulette vielleicht doch mal auf die 8 setzen Ich weiß es nicht Keine Ahnung Ich bin ja kein Zocker Aber es ist das 8. Jahr, nächstes Jahr 9. Jahr Und zum 10-jährigen verspreche ich jetzt hier schon Heilig Hoch und Heilig Gibt's Es gibt was Damit rechnet keiner Ist der Knaller Wir lassen uns überraschen Dürfen wir denn wiederkommen? Ich bitte darum Ich freue mich sehr Und ihr zu Hause auch natürlich Kommt wieder Und ihr da im Internet Kommt alle wieder Nächstes Jahr Wir machen's nächstes Jahr nochmal hier Und übernächstes Jahr Wow Wir lassen uns überraschen Ich drück dir alle Däumchen Wünsch dir alles Liebe, alles Gute Ganz viel Gesundheit Ich muss auch los jetzt Ich hab keine Bundfäsche Ich hab keine Flurwoche Dafür hab ich ne Putztrau Aber ich muss auf die Bühne Weil hier Hauptstadt Rocker Fetenkracher Und Hauptstadt ist hier Ruhrpott Bis dahin Bis gleich Ab mit dir Ich geh mit dir durch jede Hölle Bis uns der Himmel offen steht Jedes noch so starke Feuer Rühr dich für uns aus dem Weg Ich geh mit dir durch jede Hölle Schlag mich auf mit dem Teufel rum Doch wichtig ist für mich nur eins Unser Herz bleibt niemals stumm Dumm-Digidum-Digidum-Digidum-Digidum Alleine hätt ich nie die Power Was zu machen, was ich will Bis der Antrieb meines Lebens Wird alles jetzt hier dran bestimmt Was andere sagen ist nicht wichtig Viel davon ist gar nicht wahr Für mich zählt heut nur eines Dazu steh ich auch ins Klack Denn es ist Vatertag! Ich geh mit dir durch jede Hölle Bis uns der Himmel offen steht Jedes noch so starke Feuer Räum' dich für uns aus dem Weg Ich geh mit dir durch jede Hölle Schreib mich auf mit dem Teufel rum Denn wichtig ist für mich nur eins Unser Herz bleibt niemals stumm Er ist den 10. Karras Und die Hände nach oben! Ich geh mit dir durch jede Hölle Bis uns der Himmel offen steht Jedes noch so starke Feuer Räum' dich für uns aus dem Weg Ich geh mit dir durch jede Hölle Schlag mich auf mit dem Teufel rum Denn wichtig ist für mich nur eins Unser Herz bleibt niemals stumm Denn wichtig ist für mich nur eins Unser Herz bleibt niemals stumm Dankeschön!